einen wunderschönen guten Abend. Einen frühen Abend, ist etwas früher. Ich will mich zuallererst, und zwar diesmal insgesamt bei allen, die in irgendeiner Form mitgewirkt haben und das Ganze mit unterstützt haben, diese riesengroße Anstrengung für alle, möchte ich mich bei allen gemeinsam bedanken. Und spezielle Dankesworte stehen auch noch im Programmheft und wahrscheinlich sind wieder einzelne Menschen vergessen. Deswegen sage ich nochmal, alle, die direkt und indirekt mitgewirkt haben, seien ganz herzlich aus wirklich tiefstem Innern bedankt, weil etwas, ich habe es den Mitwirkenden auch schon öfter erklärt und das ist das, was sie auch spüren und was den ganzen Zauber ausmacht. Das funktioniert nur, wenn viele, viele Menschen mitarbeiten und auch die mit dabei sind, die weder auf der Bühne noch hinter der Bühne sind, sondern außenrum Verpflegung bringen oder mal 20 Minuten warten, weil die Probe wieder länger dauert, als die Frau Sturm aufgeschrieben hat und so weiter. Ich möchte beginnen mit dem Zitat von Celia aus dem Stück, das heißt Oh, wundervoll, wundervoll, enorm wundervoll und nochmal wundervoll und nach all dem andererseits hoppla. Das ist eigentlich das, was ich Ihnen heute Abend wünsche, dass Sie alles wundervoll finden und dann irgendwie, oh, hoppla, irgendwo eine Irritation auftaucht. Hoffentlich, wenn sie nicht auftaucht, haben wir es schlecht gemacht. Übrigens, das Zitat von dem gleichen Übersetzer stammt, den wir hier verwenden. Ein brillanter Dichter, Thomas Brasch, so wie Shakespeare ein brillanter Dichter war. Und das Motto für, ja, vielleicht auch das Leben oder die Schule, auf jeden Fall für dieses Stück. Denn kluge Blödelei ist niemals öde, doch öder Tiefsinn immer blöde. Schönen Abend. Kräubst du das lehrt? Kräubst du das lehrt, wo die Zertissen bräun? Im Dischen lurkt die Gonten schaffeln geun. Ein sichter Wolf, ein sichter Wurzel wauschen, ein sichter Wolf, ein sichter Wurzel wauschen, ein sichter Wolf, die Menschen streifen wauschen, und wie der Läuber staust. Kräubst du es will? Der Fahn!